Sie und Ihre Familie müssen heute Deutschland verlassen. Okay. Vom Frankfurter Flughafen wird ca. ein Drittel aller Rückführungen auf dem Luftweg in der Bundesrepublik Deutschland durchgeführt. Alleine im letzten Jahr hat die Bundespolizei knapp 6.500 Menschen abgeschoben. Wir sind das Begleitteam. Wir begleiten die Menschen dann eben auch bis ins Zielland. Wir fliegen heute mit. Heute Mittag geht's los und je nach Destination ist es so, dass wir entweder am gleichen Tag nochmal zurückfliegen oder halt über Nacht dann quasi noch ein Layover haben. Habe ich alles getan. Hauptschule, alles. Und trotzdem habe ich Mut. Hi, schönen guten Morgen. So, Vorsicht hier nochmal aufpassen. Oh, okay. Der Hubwagen geht an jeden Flugzeugtyp. Vorsicht hier die Schräge. Wir müssen wirklich auf viele Sachen achten. Wenn wir da dagegen fahren, das ist schlecht. Sonderflüge aus der Ukraine haben wir gehabt mit dem Hubwagen. Haben da Kriegsopfer aus dem Flugzeug rausgeholt und das sind so Sachen, die vergisst man nicht. Der Frankfurter Flughafen ist der wichtigste Ort für Rückführungen in Deutschland. Mehrmals im Monat werden von hier aus Menschen abgeschoben. 2 Koffer, ein Teddybär, ein zerplatzter Traum. 2 Frauen und ein Kind müssen Deutschland verlassen. 80 Personen insgesamt sollen heute abgeschoben werden. Okay. Eingesammelt aus ganz Deutschland. Einzelpersonen, Familien, Väter. Wie dieser Herr aus dem Raum Stuttgart. Die Frage, wie es ihm geht, beantwortet er so. Schlecht. Ganz schlecht. Das haben von meinem Kind getrennt und was soll ich sagen, mir fehlen die Worte und total beschissen. Zweite Etage. Second floor. Ich bin seit 20 Jahren da. Doors open. Was der Mann nicht erwähnt, er kommt direkt aus der Abschiebehaft. Davor saß er wegen schweren Straftaten im Gefängnis. Er ist heute nicht der Einzige, der in Fesseln zum Flughafen kommt. Jedoch die Minderheit. Unter den Abgeschobenen sind viele Familien, deren Aufenthaltsrecht abgelaufen ist oder sie illegal in Deutschland leben. Jede Person wird heute betreut von jeweils 2 Bundespolizisten. Die Beamten haben sich freiwillig für diesen Einsatz gemeldet. Sie wurden extra geschult, 3 Wochen lang, in Kommunikation, Empathie, Einfühlungsvermögen. Im Polizeijargon heißen sie Personenbegleiter Luft. Auch Cedric und Alicia werden eine Person begleiten. Für die Oberkommissarin nicht ihr erster Einsatz. Ich mache das ja schon so circa 10 Jahre. Man hat auch ein bisschen eine Routine schon entwickelt. Vorab ist es natürlich interessant, welche Destination es geht. Und ja, für mich ist es auch wichtig, dann, wenn wir quasi bei der Annahme dazukommen, mit der Person erstmal eine Bindung aufzubauen. Auch zu schauen, was können wir der Person noch Gutes tun, möchte vielleicht noch mal telefonieren oder die ist wahrscheinlich auch schon ein bisschen länger unterwegs, dass sie vielleicht mal was essen kann, was trinken kann. Und wir wissen, dass das natürlich auch eine sehr sensible Situation ist für die Person, dass sie jetzt quasi abgeschoben wird. Wir versuchen einfach den Teil, den wir dann übernehmen, als ausführende Behörde so angenehm wie möglich für die Person machen zu können. Die Herausforderung ist, würde ich sagen, hauptsächlich die Annahme und das ganze Organisatorische. Für uns natürlich so ein bisschen die Verbindung mit dem Rückzuführenden aufzubauen und auch so, dass das eben am Ende ein guter Flug wird. Vor allem friedlich und ohne Zwischenfälle. Die Personen erhalten Nummern. Diese werden an die Polizisten verteilt, auch an Alicia und Cedric. Dein Kandidat.
Wir übernehmen jetzt eine Person, die nach Albanien abgeschoben wird. Und genau, wir gehen jetzt quasi zu der Person ran und kriegen jetzt vom Escortleiter noch mehrere Informationen. Und viel mehr wissen wir auch noch nicht. Und das ist eine zufällige Auswahl. Und wir verschaffen uns einfach erstmal ein Bild von der Person. Wen sie betreuen, wissen sie erst seit wenigen Minuten. Der Escortleiter führt das Vorgespräch mit dem Abzuschiebenden. Er analysiert den Zustand der Person. Anschließend informiert er seine Kollegen. Er wurde schon 3-mal abgeschoben, also er kennt das Geschäft, wie es läuft. Er ist ein bisschen aufgebracht wegen seiner familiären Situation hier in Deutschland. Geht da ein bisschen drauf ein und dann könnte er auch jetzt gleich mit ihm losgehen. Er spricht sehr gut Deutsch, versteht auch alles soweit. Die Polizisten kennen mittlerweile auch seine Vorstrafen. Wir sind das Begleitteam. Alicia versucht, den Mann zu beruhigen und Vertrauen aufzubauen. Wenn Sie gleich noch was essen wollen oder lesen brauchen, kriegen wir alles nach der Sicherheitskontrolle. Kein Risiko eingehen, jede Gefahr ausschließen, das steht an erster Stelle. Gerade einmal hinterher, danke. Den ganzen Tag werden sie heute miteinander verbringen. Ihr Job endet erst, wenn sie den Mann im Zielland an die Behörden übergeben haben. 15 Stunden kann das heute dauern. Wir fliegen heute mit. Heute Mittag geht's los und je nach Destination ist es so, dass wir entweder am gleichen Tag nochmal zurückfliegen oder halt über Nacht dann quasi noch ein Layover haben. Heute geht's in den Balkan und dort ist quasi ein Umkehrflug. Da geht's wieder heute Abend wieder zurück. Es wird ein langer Tag. Rückführungen sind ein komplexer Vorgang, sagt Jörg Martinsen. Viele Zuständigkeiten, Land, Bund und 500 Ausländerbehörden, mit denen sie zusammenarbeiten müssen. Abschiebung ist Ländersache. Die Länder sind diejenigen, die die Personen aufgreifen. Und hier ist es so, dass der Person vorab eine Ausreisefrist gesetzt wurde. Das heißt, die Person weiß sehr genau, bis zu welchem Tag sie aus dem Bundesgebiet auszureisen hat, weil eben ihr Aufenthaltsrecht verwirkt ist. Erst wenn sie dieser Frist nicht freiwillig, nicht selbstständig nachkommt, erst dann kommt die Landesbehörde, die Ausländerbehörde, die Landespolizei und nimmt die Person und übergibt sie am Flughafen der Bundespolizei zum Zweck der Rückführung in ihr Heimatland. Personen, Koffer, Taschen, alles wird akribisch durchsucht. Wie jeder andere Passagier, der mit einem Flugzeug fliegt, muss der Passagier hier auch kontrolliert werden. Nur, dass wir hier ein bisschen genauer hinschauen. Wir wollen die Sicherheit an Bord gewährleisten. Zum einen natürlich für die Kolleginnen und Kollegen, aber auch für den Rückzuführenden selber. Hin und wieder kommt es vor, dass sich ein Rückzuführender mit irgendeinem Gegenstand selbst verletzt, um eben sich der Rückführungsmaßnahme entziehen zu können. Und genau das wollen wir hier verhindern. Rasierklingen finden Sie regelmäßig, versteckt in Jacken, Schuhen, Hose oder Mund. Nach 15 Minuten ist die Kontrolle beendet. Jörg Martinsen ist Sprecher der Bundespolizei und seit 31 Jahren am Flughafen. Das Geschäft der Rückführung habe ich auch von der Pike auf gelernt und habe über 200 Maßnahmen ins Ausland begleitet. Es ist jedes Mal eine neue Herausforderung, auf der menschlichen Seite natürlich, aber es ist auch die rechtsstaatliche Pflicht, die wir hier ganz einfach durchsetzen. Auch Ärzte stehen bereit für den Rückzuführenden. Jede Chartermaßnahme wird durch einen medizinischen Dienst begleitet. Wir haben also immer einen Arzt oder eine Ärztin an Bord. Im Bedarfsfall kann hier der Rückzuführende noch mal vorgestellt werden. Der Arzt schaut dann, ist er psychisch oder physisch auch in der Lage, die Rückführung durchzuführen. Es besteht natürlich auch die Möglichkeit, wenn der Betroffene in Begleitung eines Arztes hier zum Flughafen gebracht wird, dass dieser Arzt ein Arzt-zu-Arzt-Gespräch mit unserem Arzt, unserer Ärztin durchführt, die Person somit übergeben wird und somit eine medizinische Betreuung bis ins Zielland gewährleistet ist, weil unser Arzt, unsere Ärztin, die fliegen auch bis ins Zielland mit. Am Ende des Parcours ist der Check-in-Schalter, sagt Bundespolizist Cedric. Jetzt machen wir hier noch die Ausreisekontrolle mit der Person und dann wird das Gepäck eingecheckt und dann heißt es wieder warten. Noch 4,5 Stunden bis zum geplanten Abflug. Auf dem Flughafengelände sind viele Sonderfahrzeuge unterwegs.
die nie am normalen Straßenverkehr teilnehmen dürften. Gerald Trapp ist Busfahrer, nicht irgendein Busfahrer. Er steuert ein Hubliftfahrzeug, einen Spezialtransporter. Den gibt es nur am Flughafen. Und der war eigentlich für das Seefahrtgeschäft geplant. Dieses Fahrzeug ist konzipiert, Container abzusetzen im Hamburger Hafen. Da wurde das speziell jetzt für uns angefertigt. Wir sitzen praktisch in dem Container, der normalerweise abgesetzt wird. In dem fahren wir und in dem wird auch alles gesteuert. Der Hubilift braucht viel Liebe und Pflege. Er muss ihn jeden Morgen checken. Vorher darf er nicht los. Hydrauliköl ist sehr wichtig bei diesen Hubfahrzeugen, weil wenn da irgendwas fehlt, dann kriegt man Probleme mit der Hydraulik und mit dem Heben. Wer schlecht Treppe steigen kann, hat gute Chancen, Gerald mit seinem Bus kennenzulernen. Sein Hublift ist wie ein Fahrstuhl. Er fährt Fahrgäste direkt bis zur Bordtür. Dafür braucht er nur einen Joystick. Da kann man jetzt hier mal die Kabine ein bisschen anheben. Und da sieht man dann auch hier schön die Skala, wie sie nach oben geht. Und hier sehen wir unseren Radeinschlag. Sowas hat seinen Preis. 500.000 € muss man schon hinlegen. Arbeit bekommt er übrigens von der Zentrale. Jetzt bekommen wir schon einen Auftrag. Ich nehme den mal an. Da steht jetzt drin, wo wir hinfahren, Position nach 128. Und dann haben wir hier noch mal die Anzahl der Gäste, die wir da abholen sollen. Das sind jetzt hier ganz normale WCHS-Gäste. WCHS heißt, die können schlecht Treppen steigen und deswegen fahren wir jetzt dahin und holen die ab. 400 Fluggäste transportieren Gerald und seine Kollegen jeden Tag. Er war bei der Bundeswehr. Nach dem Wehrdienst hatte er keine Lust mehr und bewirbt sich am Flughafen. Zuerst arbeitet der Darmstädter als Gepäckverlader. 9 Monate später macht er seinen Busführerschein und seitdem kurvt er herum mit Hubliftfahrzeugen. Ja, 37 Jahre Flughafen und es ist noch nicht langweilig. Hier ist immer Bewegung, hier ist immer was los, hier kann man immer was sehen. Ist schon faszinierend. Ja. Sein Bus ist für Flugzeuge, die an Außenpositionen stehen, also nicht am Terminal. Für mich ist jetzt erstmal nur wichtig, was mit den Gästen ist und welcher Position der Flieger kommt. Das ist ein 320er Airbus. Wir wissen leider nicht, wo der Gast sitzt, ob der im vorderen Bereich oder im hinteren Bereich sitzt. Deswegen müssen wir schauen, wo wir am besten rankommen an die Tür. Die Maschine steht schon. Doch an den Flieger rankommen ist oft gar nicht so leicht. Da steht auch schon der Caterer. Deswegen hier vorne ist alles zu, da kommen wir gar nicht ran. Jetzt müssen wir uns hier irgendwo durchschlängeln. Muss man natürlich auch immer auf die Tragflächen achten. Tragflächen sind in den meisten Fällen niedriger wie der Hubwagen. Wenn wir da dagegen fahren, ist es schlecht. Ich würde sagen, wir gehen hier an die hintere Tür ran. Da haben wir am besten Platz. Da kommt aber auch gleich noch das Förderband, das hier dann das Gepäck auslädt. Deswegen dürfen wir uns nicht ganz so breit machen und müssen das alles jetzt ein bisschen abschätzen von hier unten, wie wir dann oben ankommen wollen. Das ist jetzt die Kunst dabei. So positionieren wir uns hier. Bei einem reinkommenden Flugzeug ist es so, dass erst alle Passagiere aussteigen, mit dem Bus wegfahren und die Gäste, die die Treppe nicht laufen können, die werden jetzt von uns dann zum Schluss abgeholt. Ich würde sagen, wir fahren langsam mal hoch. Die Kabine kann er anheben bis auf 6 Meter. Für diesen Flieger braucht er nur 3. Der Hubwagen geht an jeden Flugzeugtyp, außer beim 380er an das Oberdeck. 13 dieser Hublifter sind täglich auf dem Vorfeld unterwegs. Hier haben wir einen roten Laser, das ist ein kleiner roter Punkt. An diesem Punkt sehe ich praktisch, wie hoch ich bin, wenn die dann nachher die Tür aufmachen, dass wir nicht mit unserer Plattform zu dicht an der Tür sind, weil wenn der Flieger dann später wieder beladen wird, kann er runtergehen und dann setzt die Tür auf der Plattform auf und das darf natürlich nicht passieren.
Denn Geralds Gast soll ja sicher aussteigen. Wer wohl heute auf ihn wartet? Können wir mal anklopfen? Zurück zu Terminal 2 und zu den Menschen, die Deutschland verlassen müssen. Ein Straftäter aus Baden-Württemberg wird abgeschoben und abgestempelt. Seine 2 Taschen muss er als Gepäck aufgeben. Danach gibt es Lunchpakete. Die hat Bundespolizist Cedric schon parat. Das ist ein Verpflegungsbeutel, den bekommt jeder. Da ist was zu trinken, was zu essen drin. Und im Flieger gibt es dann aber natürlich auch noch mal was. Um 12 Uhr ist Abflug. Noch viel Zeit für Gespräche. Oberkommissarin Alicia versucht, dem Mann die Gesetze zu erklären. Doch er will wiederkommen. Er kennt die Wege nach Deutschland. Ich habe mir Bruder weg. Okay. Weg. Ich kann nicht meine Kinder alleine lassen hier, oder? Wie alt ist? Hätte sie, was sie gemacht in meiner Stelle, hätte sie ihre Kinder alleine gelassen hier, oder? Wie alt Ja. sind Ihre Kinder? 3,5 Jahre. 3 und 4. Meine Mutter Deutsche, Lektiv geboren hier. Und Ihre Kinder auch Deutsch? Beide sind Deutsche. Deutsche Staatsangehörigkeit. Die Person ist halt noch ein bisschen aufgebracht. Die saß jetzt auch erstmal in Haft in der letzten Zeit, hat aber auch noch eine Lebensgefährtin hier und ein Kind. Und wurde auch schon 3-mal in den letzten Jahren abgeschoben und versteht das halt nicht, dass er jetzt quasi ein 4. Mal abgeschoben wird, weil es halt auch natürlich wieder Kosten sind, die noch in Rechnung gestellt werden. Und er halt sagt, ja, er sieht halt den Sinn nicht, wenn er jetzt schon mal das 4. Mal abgeschoben wird, dann wüssten wir dann auch eigentlich, dass er irgendwann wieder nach Deutschland kommt, weil er ja schon das mit den Jahren immer gemacht hat. Nicht alle Personen sind Straftäter, sagt Alicia. Vor allem Abschiebungen mit Familien und Kindern sind oft sehr emotional. Also natürlich ist es total menschlich, dass dann auch viele Schicksalsschläge dann einem auch ein bisschen zum Nachdenken angehen. Aber trotzdem muss man auch sich immer vor Augen halten, dass das halt auch, dass man eine gewisse Linie noch Professionalität wahren muss und dass es halt auch eine Aufgabe der Bundespolizei ist. Ich bin halt Angehörige der Bundespolizei, ich habe mich für die Aufgabe entschieden und ja, es ist nicht immer leicht, aber trotzdem, ja. Und wir haben aber auch viele Möglichkeiten, auch mit Kollegen untereinander darüber zu sprechen. Es gibt Seminare in die Richtung, wo man sich drauf melden kann, um halt wirklich auch einfach, wenn Ereignisse wirklich vorkommen, die einen beschäftigen, dass man da ja, sich mit auseinandersetzen kann. Ein Drittel aller Abschiebungen aus Deutschland laufen über den Frankfurter Flughafen. Grund: Infrastruktur und Lage. Er liegt verkehrsgünstig, mitten in Europa. Schönen guten Tag. Hallo. Ich bin auch vom Ermittlungsdienst von der Bundespolizei. Es geht darum, zu Ihrer Person besteht noch eine Fahnenfiltrierung. Wir bräuchten von Ihnen mal eine ladungsfähige Anschrift in Albanien. Wo gehen Sie denn jetzt hin? Oder wo sind Sie denn zu erreichen, postalisch und so weiter? Haben Sie da eine Anschrift für mich? Ich weiß nicht. Ich muss gucken, ich habe keine Wohnung. Ja, auch das, was wir jetzt im Hintergrund sehen, gehört auch zu unserem Geschäft. Immer wieder bestehen noch Fahndungsnotierungen. Das heißt, da liegt irgendwas noch an bei einer Behörde in Deutschland. Und Sie brauchen jetzt ganz einfach eine ladungsfähige Anschrift für das Gericht. Und genau darum kümmern wir uns gerade. Also wir schauen uns noch mal sehr genau an, ob noch irgendwas offen ist, bevor die Personen ausreisen. Ich kann die Adresse von meiner Lebensgefährtin hier in Deutschland geben. Ja. Kann ich geben. Meine Lebensgefährtin und meine Kinder hier in Deutschland. Okay. In Albanien kann er eventuell bei seinem Vater wohnen, sagt er. Klärungsbedarf gibt es auch in Raum 150, eine Vernehmung. Der Mann war zur Fahndung ausgeschrieben wegen Diebstahls und Flucht. Der Prozess gegen ihn soll in Deutschland sein. Jetzt wird er erstmal abgeschoben. Laut Bundespolizei steigt die Zahl an Abschiebungen rasant. Der Flughafen meldet schon jetzt 1/3 mehr im Vergleich zum Vorjahr. Zuständig für Abschiebungen in Deutschland sind die Innenministerien der Bundesländer. Politisch wurde ein harter Kurs bei der illegalen Migration angekündigt. Knapp 4 Stunden noch bis zum Abflug. Das Flugzeug kommt per Schlepper. Im vergangenen Jahr gab es 35 Sammelrückführungen per Charterflugzeug ab Frankfurt.
Tendenz auch hier steigend. Die Maschinen werden von Frontex gemietet, der Europäischen Agentur für Grenz- und Küstenwache. Wir stellen heute einen Charterflug bereit, von Deutschland aus in 2 Balkanstaaten. Ist es schwierig, eine Airline für so einen Job zu finden? Ja, das ist es tatsächlich, weil die Nachfrage nach Flügen für Rückführungen sehr hoch ist, besonders bei unseren Hauptpartnern wie Deutschland. Es ist wirklich schwierig, denn es sind sehr viele Instanzen beteiligt, vom Beginn der Planung bis zur Realisierung des Charterflugs. Die Organisation läuft über unsere Kollegen aus der Zentrale in Warschau in Polen. Frontex unterstützt Abschiebungen innerhalb der EU. Sie arbeiten im Auftrag der europäischen Mitgliedstaaten, sagt Frontex Return-Spezialist Francesco Moreno Jiménez. Frontex provides coordination, logistic and technical support. Frontex bietet Unterstützung in der Koordination, Logistik und technischen Abwicklung, damit diese Rückführungsoperationen reibungslos ablaufen. Wir sind hier mit 18 Beamten, die für Frontex arbeiten. Wir kommen aus verschiedenen Ländern und unterstützen die Bundespolizei. Das heißt, wir können diese Hilfe in mehreren Sprachen anbieten, weil es zum Beispiel viele Flüge nach Südamerika, Afrika oder Asien gibt. Und es gibt auch administrative Aufgaben. Und wir können den deutschen Kollegen so auch unsere Erfahrungen in Rückführungsoperationen näher bringen. Ab jetzt beginnt die wohl zäheste Phase der Abschiebung. Warten auf den Abflug. Dennoch sind nicht alle Rückzuführenden angekommen und kontrolliert. Wir wollen natürlich auch Nervosität abbauen. Aus diesem Grund haben wir auch die Möglichkeit, dass, wenn jemand mal telefonieren möchte, kann er telefonieren. Ein Telefon steht zur Verfügung. Wir haben eine Kinderspielecke eingerichtet, falls wir kleine Kinder dabei haben, dass sie die Zeit bis zum Abflug verbringen können. Oder mit Smalltalk. Um diesen bemühen sich die Polizisten Alicia und Cedric mit ihrer Begleitperson. Bemühen sich alle um Aufmerksamkeit. Ich bin Deutsch, ich bin kein Albaner. Echt? Ah, ja? Schwabe, ich bin Schwabe. Schwabe. Verstehe ich? Ist aber auch nicht richtig deutsch. Aber Bayern redet es schlimmer. Bayern? Ja, ja. Ich habe gearbeitet nur Knast. Ja. Was gab es da Aufgaben im Knast? Ich habe Schreinerei, mein Beruf ist Schreiner. Schreiner? Ja. Schon. Macht Spaß? Oder war das so eine Aufgabe, die man halt machen musste? Es macht viel Spaß, ja. Anstatt in Zelle zu sitzen, besser arbeiten. etc. Aber ich habe auch Schule gemacht, ja. Auch Schule habe ich gemacht. Alles gegeben und am Ende Abschiebung. Ja, aber du redest sehr gut. Also ja, ich bin auch mit der deutschen Frau zusammen. Zeit überbrücken, so der Plan. Aber genau dafür wurden die Polizisten geschult. Noch 3 Stunden bis zum Abflug. Zurück zu Gerald Trapp und seinem Hubliftfahrzeug. Ein Segen für Fluggäste mit einem Handicap. Hi, schönen guten Morgen. Gerald Trapp hat immer gute Laune. Er hilft gerne vor allem Passagieren, die schlecht laufen können. Upsa. Vorsicht, hier noch mal aufpassen. Oh, okay. Sein Hubwagen ist eine Wohltat. Er funktioniert wie ein Fahrstuhl und fährt von der Flugzeugtür zum Boden. Kommt noch jemand? Bleibst du bei ihr? Die Frau und ihr Mann kommen aus Amerika. Danke, tschüss. Sie waren auf Europareise. Jetzt geht's nach Hause. Dafür müssen sie in Frankfurt umsteigen. Meine Frau braucht die Hilfe, sagt der Ehemann. Ihre Schulter schmerzt und die Beine auch noch, erzählen beide. Trotz Schmerzen, diese Traumreise wollten sie sich nicht entgehen lassen. Thank God. Glückliche Passagiere sind Gerald am liebsten. Nicht mal eine Minute dauert die Abfahrt. Ich kann hier einmal neben den Hubwagen gucken, dass da nicht irgendwie sich Ladepersonal aufhält. Ich kann unter den Hubwagen gucken, hier vor den Hubwagen, weil wenn ich jetzt da runterfahre,
Es ist natürlich gefährlich, wenn unten gerade einer langläuft oder wenn neben einer langlaufen würde. Die Crew, die holt vielleicht ihr Gepäck. Sicher gelandet, aus 3 Metern Flughöhe. So. Das Ehepaar wird mit einem Shuttlebus zum nächsten Flieger gefahren. Der steht am Gate. Dort können sie über die Brücken einsteigen. Gute Weiterreise. Tschüss. Danke. Man kann sich oft gut unterhalten und sind sehr nette Leute da, die auch wirklich dankbar sind. Und das macht Spaß und das, das erfüllt einen. 174, okay, ja, machen wir. Alles klar, danke. Jo, ciao. Jetzt fahren wir hier kurz raus und fahren aber auch gleich wieder rein im Positionsbereich. Die Zentrale schickt Gerald Trapp wieder auf eine Außenposition. Die Maschine kommt aus Bremen. So, unser Flugzeug ist schon da. Einziges Problem, die Maschine ist klein und flach. Das ist wirklich schon ein schwierigerer Flieger, obwohl er so klein ist. Aber wir müssen wirklich auf viele Sachen achten. Wir dürfen auf keinen Fall die Stufe berühren. Neben geht ein Drahtseil runter. Der Kollege muss als Einweiser fungieren und muss von oben schauen, dass wir unten nicht dagegen fahren gegen die Stufe, weil dann ist das Flugzeug kaputt. Der Fluggast hat einen Rollstuhl dabei. Der wird zuerst entladen und Gerald übergeben. Herr Ohara ist an Bord. Er kommt aus Japan und hat sich einen Herzenswunsch erfüllt. Trotz seines hohen Alters. I'm very old, 93 years old now. Ich bin wirklich schon sehr alt. 93 bin ich jetzt. Und ich bin noch ein letztes Mal von Japan nach Deutschland gereist, denn mein Bruder und seine Familie leben hier. Und ich weiß, dies war meine letzte Möglichkeit, sie zu sehen, weil ich bald sterben werde. Ich bin so glücklich, dass mir so geholfen wird, meinen Traum zu verwirklichen. Thank you very much. Dankeschön. Vorsicht, hier noch mal aufpassen. Zwischenstopp in Hessen haben auch Dieter Decker und sein 15-jähriger Enkel. Sie sind auf dem Weg in den Urlaub. Auch sie hätten die Reise ohne Geralds Hilfe wohl kaum geschafft. Ich kann noch nicht mehr viel laufen, ein paar Schritte. Er ist wirklich wichtig. Ein Direktflug ans Urlaubsziel gab es nicht. Sie müssen in Frankfurt umsteigen. Um weiter zu fliegen nach Thessaloniki. Da ist Urlaub. Großteil der Familie ist schon da. Die sind mit dem Auto hingefahren. Jetzt fehlen nur noch Opa und Enkel und ihr treuer Begleiter, der lieber fliegt als fährt. Im Auto wird ihm immer schlecht, sagt der Enkel. Köpfchen wieder rein. Schwupp, zu. Gerald Trapp liebt Hunde. Er hat 2 daheim. Mit einem Kleinbus werden Herr Decker und Herr Ohara zu ihren Fliegern gefahren. Es sind kurze Begegnungen wie diese und immer wieder Bitteschön. Geschichten, die ans Herz gehen, sagt Gerald Trapp. Ein Traumjob. Dankeschön. Wenn du dann solche Gäste hast, die so Geschichten erzählen können mit über 90, wo sie herkommen und wo sie hingehen, das ist schon schön. Und dann noch einen mit dem Hund dabei. Der konnte zum Glück ein bisschen laufen. Wenn wir den jetzt hätten heben müssen, dann wäre das schon schwer geworden. Aber bisher haben wir sie immer alle rausgekriegt und reingekriegt, so wie sie es gebraucht haben. Doch es gibt auch traurige Fälle, die aufwühlen, auch nachhaltig. Sonderflüge aus der Ukraine haben wir gehabt mit dem Hubwagen, haben da Kriegsopfer aus dem Flugzeug rausgeholt und die wurden dann übergeben an das Rote Kreuz oder an den Malteser Hilfsdienst. Da kommen natürlich, das sind so Sachen, die vergisst man nicht. Oder wenn Leute schlimme Unfälle hatten und wir die abholen. Oder Schicksalsschläge, dass irgendjemand gestorben ist und den Leuten geht es dann nicht gut und wir müssen sie hier abholen, weil ein Familienmitglied gestorben ist. Das ist schon schlimm.
Oder auch Kinder, die Behinderungen haben, das ist oftmals nicht so einfach. So, und das heißt, es werden jetzt 4 Gäste für uns kommen. Busfahrer Trapp ist auch Entertainer. Was es damit auf sich hat, gleich. Im Terminal 2 warten Familien und Straftäter auf ihre Abschiebung. Ihr Flieger steht schon am Gate. Der Mann in der schwarzen Jacke muss Deutschland verlassen. Cedric und Alicia von der Bundespolizei begleiten ihn. Seit 3 Stunden versucht der mehrfach Vorbestrafte zu erklären, warum er sich ungerecht behandelt fühlt. Habe ich alles getan. Hauptschule, alles. Und trotzdem Abschiebung. Ja, egal. Ich bin nicht dagegen, es geht mal weniger, aber das ist ein Vorteil für mich. Das kostet viel Geld. Bis zu 10.000 € kostet jede Zwangsausreise den Betroffenen. Geld, das sich der Staat wiederholen möchte. Oft vergebens. Denn den meisten Menschen fehlt Geld. Eine Bleibe und Einsicht. Auch ihm. Der mit einer deutschen Frau liiert ist und mit ihr ein Kind hat. Er wird heute zum 4. Mal abgeschoben. Doch noch können sie nicht an Bord, sagt Bundespolizist Cedric. Also wir haben jetzt eigentlich schon alle Stationen durchlaufen. Und hier ist der Wartebereich, bis es dann soweit ist, bis der Flieger da ist, bis er durchsucht ist. Und bis wir soweit sind zum Einsteigen, warten wir hier mit den Personen, bis alle angeliefert sind. Und das kann dauern. Abschiebung vom Flughafen Frankfurt gibt es schon seit Jahrzehnten. Auch schon vor 60 Jahren. Der Frankfurter Flughafen erlebte in den gestrigen Abendstunden eine der größten Polizeiaktionen seiner Geschichte. Unter starker Bewachung brachten 2 Sonderbusse aus Mannheim eine Gruppe illegal in die Bundesrepublik eingewanderter Jordanier nach Frankfurt. Sie waren vor 2 Wochen an ihren Arbeitsplätzen und in ihren Quartieren festgenommen und in das Mannheimer Untersuchungsgefängnis eingeliefert worden. Jetzt wurden sie mit einer Sondermaschine abgeschoben. Kurz vor dem Abflug sprachen wir mit dem Leiter der Polizeiaktion. Sie kommen vom Mannheimer Ausländeramt. Jawohl. Können Sie uns etwas über den Grund sagen, weshalb die Jordanier hier heute abgeschoben werden? Die Jordanier müssen abgeschoben werden nach einem Erlass des Innenministeriums Baden-Württemberg in Stuttgart, der nun von der Mannheimer Polizei durchgeführt werden muss. Wie viel sind es etwa? 77? Es sind 77 Mann, die heute geflogen werden. Wo haben diese Jordanier gearbeitet in Mannheim? Die haben bei Mannheimer Firmen gearbeitet, zum größten Teil bei kleineren Baufirmen. Und zum größten Teil ohne, das heißt alle, ohne Arbeitserlaubnis und ohne Aufenthaltsgenehmigung. Hatten Sie feste Quartiere in Mannheim? Feste Quartiere hatten sie in Mannheim. Gab es irgendwelche Probleme mit der Zivilbevölkerung? Kontakt, Umgang mit der Zivilbevölkerung? Gab es keine Probleme, an und für sich nicht. Und wie ist die Stimmung unter den Jordaniern jetzt? In Mannheim selbst? Nein, hier bei denen, die jetzt abgeschoben werden. Ah ja, die wissen ja, dass sie weg müssen. Und da ist ja nichts anderes Haben zu ändern. einige vielleicht geäußert, dass sie wiederzukommen versuchen werden? Ich habe gehört, dass heute, als wir sie abgeholt haben im Gefängnis, einige gesagt haben, in 8 Tagen sind wir wieder da. 476.000 Mark kostet die Sondermaschine, die die Jordanier über Brindisi und Beirut nach Amman in ihre Heimat brachte. Nur einen geringen Teilbetrag hofft die Stadt Mannheim über Lohnpfändungen wieder hereinzubekommen. Aber noch stehen weitere Transporte bevor. Nach Angaben der Behörden halten sich noch etwa 300 illegal eingewanderte Jordanier im Rhein-Main-Neckar-Gebiet auf. Nach ihnen fahndet jetzt die Polizei. Wiedersehen! 2 dann kommen wir zurück nach Deutschland! Oh, deutsche Prima! Dieser Abschiedsgruß bestätigt nur die Befürchtungen der Behörden, denn nicht nur ihm hat Deutschland gut gefallen. Wo damals nur Männer illegal nach Deutschland reisten und abgeschoben wurden, sind es heute Familien, deren Aufenthaltsrecht abgelaufen ist. Unter ihnen Kinder, die hier zur Schule gingen, Väter, die sich zu Facharbeiter haben schulen lassen und Mütter, die eine Ausbildung anstrebten. Sie und Ihre Familie müssen heute Deutschland verlassen. Okay. Seine Tochter hat sich auf eine Ausbildungsstelle beworben. Wegen Ausbildung? Als Pflegefachfrau. Eine Zusage hatte sie noch nicht. Legal zurückkommen ist ihnen vorerst untersagt. Haben Sie eine Gesperrung? Bitte? Gesperrung. Wiedereinreisesperre liegt vor für Sie, ja.
Wie viel? Wie viel? Wie lange, meinen Ja, Sie? wie lange? Das kann ich Ihnen ad hoc jetzt nicht sagen, aber in der Regel zwischen 3 und 5 Jahre. Okay? 7 Monate lebten sie in Deutschland. In Albanien haben sie alles aufgegeben. Ihnen droht jetzt die Obdachlosigkeit. Wir haben keine Hause. Wenn Keine Hause. wir zurück an Albania gehen, Und ich wir habe- in die Straße was. Koffer haben nur wenige dabei. Oft passt ihr ganzer Besitz in eine Tüte. Die, die gar nichts mehr haben, bekommen am Flughafen Hilfe. Aus der Kleiderkammer, sagt Bundespolizist Jörg Martinsen. Wir haben auf alle Fälle hier Kleidung, wir haben Babynahrung, wir haben Kinderspielsachen. Also all diese Sachen, mit denen können wir die Person dann entsprechend hier noch ausstatten. Das sind zum einen Spenden von Kollegen, aber zum anderen eben auch Spenden vom kirchlichen Sozialdienst, der uns dann mittlerweile wirklich tatkräftig unterstützt und die Zusammenarbeit auch gut ist. Seit 2006 sind Abschiebebeobachter im Einsatz. Nach 3 Todesfällen bei Rückführungen in Deutschland in den 90er Jahren sollen die Abläufe jetzt transparenter sein. Die Abschiebebeobachter in Trägerschaft von Caritas und Diakonie, die eben schauen, was macht die Bundespolizei hier? Die eben schauen, wie sieht das hier mit den Menschenrechten aus? Und die uns auch regelmäßig ein Feedback geben. Wir wollen damit ganz einfach Transparenz zeigen. Wir haben zum Beispiel auch von Frontex Human Rights Officer, die mitfliegen, die den ganzen Abschiebeprozess begleiten. Oder aber auch von Zeit zu Zeit Besuch von der Nationalen Stelle zur Verhütung von Folter, die eben auch bis ins Zielland mitfliegen können und schauen, was die Bundespolizei hier in diesem Zusammenhang tut. Bei Verstößen können die Beobachter Behörden informieren und Anzeige erstatten. 80 Personen sollten heute abgeschoben werden. Am Ende sind es 43. Rückführungsmaßnahmen scheitern leider immer wieder aus ganz verschiedenen Gründen. Zum einen werden die Personen in Deutschland nicht angetroffen. Sie tauchen unter, bevor die Rückführung überhaupt stattfindet. Zum anderen kann natürlich auch der Luftfahrzeugführer, der Pilot, eine Mitnahme verweigern. Es kann aber auch sein, dass die Person Widerstand leistet, dass die Rückführung deswegen scheitert. Oder aber das Zielland sagt, wir nehmen unsere eigenen Staatsangehörigen nicht an. Das passiert leider auch immer wieder. Der häufigste Fall allerdings ist der, dass die Personen im Inland ganz einfach nicht angetroffen werden und gar nicht eben zum Flughafen verbracht werden können, um sie rückzuführen. Laut Bundesregierung wurden von Januar bis September deutschlandweit 17.651 Ausländer in ihre Heimat zurückgebracht. Noch einmal so viele sind untergetaucht. Nach ihnen wird jetzt gefahndet. Eine Drehgenehmigung im Flieger wurde uns kurzfristig von der Airline untersagt. Abschiebungen sind schlecht fürs Image. Die Maschine wird abgesucht. Wir wollen die Maschine sicher für den Flug machen. Es kann ja sein, dass vielleicht irgendjemand etwas dort vergessen hat. Gegenstände, die für uns eine Gefahr darstellen, für unsere Kollegen, aber auch für den Rückzuführenden selber, mit denen er sich vielleicht verletzen kann. Aus diesem Grund suchen wir die Maschine einmal komplett ab, bevor wir mit dem Boarding beginnen. Es sieht so aus, als könne der Flieger pünktlich um 12 Uhr starten. Auf einer Vorfeldposition steht auch Gerald Trapp. Er wartet auf seine Passagiere. Der Hubliftfahrer ist bereit, doch der Bus mit den Fluggästen ist noch nicht da. Wartezeit überbrückt er gerne mit einem Talent. Er zaubert. Also das hast hier 2 Gummibänder, eins vorne dran, eins hinten dran. Ich kann hier nirgendwo raus, ich bin komplett eingesperrt. Wenn ich jetzt ein bisschen reibe, geht es ganz leicht auseinander. Ja. Hobby. Das ist mein Hobby. Okay, noch einmal zum Nachmachen. Egal. Zurück zur Arbeit. Hallo, schönen guten Morgen. Familie Tarek ist bereit fürs Boarding.
Ein Kleinbus hat sie vom Terminal 1 zu Gerald Trapp gefahren. Diesmal holt er keine Passagiere vom Flieger, er bringt sie hin. So, dann machen wir das rückwärts. Auch sie sind auf einer großen Reise. Sie müssen dringend ihre Familie in Amerika besuchen. Nach Chicago. Bis nach Chicago und wieder zurück. Das ist schon eine Anstrengung. Ja, ich besuche meine Schwester dort. Sie ist ja krank. Dann würde ich Ihnen helfen. Es geht los. Sie sind oben angekommen, an der Bordtür. Geht? Folgen Sie mir unauffällig. Der Service ist Pflicht an Flughäfen, laut einer EU-Verordnung. Tschüss. Für Betroffene ist er kostenlos, finanziert vom Flughafenbetreiber und den Airlines. Der geht die Treppe runter. Tschüss. Guten Flug. Auch wenn seine Gäste immer nur für 2-3 Minuten an Bord sind. Gerald versucht bei jeder Fahrt, allen ein gutes Gefühl zu geben, bis sie sicher im Flieger sind. Fliegt er eigentlich auch in den Urlaub? Nein, leider bin ich noch nicht so oft geflogen. Hängt aber auch damit zusammen, dass wir 2 Hunde haben und meine Frau macht Hundesport. Und da begleite ich sie immer und wir würden nie in Urlaub fahren ohne unsere 2 Hunde. Gerald Trapp fährt zurück ins Depot. Feierabend. Daheim warten seine 2 Hunde. Beim Spazieren mit ihnen kann er sich erholen, sagt er. Morgen früh sitzt er wieder hinter dem Steuer und ist bereit für die Fluggäste, die ihn und seinen Hubliftwagen brauchen. Für 43 Personen heißt es Abschied nehmen von Deutschland am Terminal 2. Der Charterflieger auf den Balkan ist durchsucht, sicher und startklar. Die Passagiere werden aufgefordert, noch einmal die Toilette zu benutzen. Natürlich nur in Begleitung von Polizisten. Dann müssen sie einsteigen. Im Handgriff der Beamten. Für die meisten. Sie haben kein Bleiberecht, keine Aufenthaltsgenehmigung oder waren illegal hier. Deshalb müssen sie heute Deutschland den Rücken kehren, in Begleitung der Bundespolizei. Die begleiten uns an Bord des Luftfahrzeugs. Sie bleiben die ganze Zeit dabei. Sie setzen sich im Flugzeug auch direkt zu den Personen, bleiben also ganz dicht an der Person. Die Behörden dort in dem Zielland wurden von uns informiert. Die wissen, dass wir kommen und sie wissen auch, welche Personen kommen. Sie registrieren dann die Personen, nehmen die Daten entsprechend auf und dann können die Personen in ihr Land einreisen und in ihre Heimatorte weiterreisen. Die Vorbereitungen liefen heute reibungslos. Das klappt nicht immer. – 12:30 Uhr. Die Piloten starten die Triebwerke. Dann rollt die Maschine Richtung Startbahn 18 West. Lima 121855. Kurz danach hebt der Charterflieger ab. Kurs Osteuropa. Wenn alles planmäßig läuft, landen die Polizisten Alicia und Cedric in 6 Stunden wieder in Frankfurt.